Das rockt, wenn eine Kölsch-Band mit einem Sinfonieorchester spielt. In diesem Fall sind es die Brings mit dem Bonner Beethoven-Orchester. Eine Top-Fusion, wie sich herausgestellt hat. Die Karten waren beim ersten Mal nämlich ratzfatz weg. Und morgen gibt es Brings mit Beethoven-Orchester schon zum zweiten Mal. Wir durften bei der Generalprobe dabei sein. So klingt's, wenn ein russischer Walzer mit Kölschrock verschmilzt. Musik vom Komponisten Schostakowitsch, Text von Sänger Peter Brings. Der muss sich zwischen den Orchestermusikern erst noch ein wenig eingrooven. Wenn man so einen Vergleich bringen könnte, dann ist das so, als wenn man ein neues Haus einzieht. Also so alles riecht neu, man muss sich erst mal dran gewöhnen. Ne? Ich kann keine Noten. Das größte Problem ist, dass wir von dem Beat, also von der Geschwindigkeit der Musik, dass wir da beieinander kommen, dass wir zusammen langsamer und schneller werden, so wie ein altes Ehepaar. So muss das nachher laufen. Immer wenn die Streicher spielen, dass das auf ein Level kommt. Ja? Zum ersten Mal proben Orchesterchef Dirk Kaftan mit seinen Musikern und die Band zusammen. Ja, wo dieser Kicks klar. Susanne Rohe in der ersten Geige sitzt ziemlich nah dran an den neuen Orchesterkollegen von Brings. Ein neues Spielgefühl. Wir sind verstärkt, wir haben so kleine Mikros, das muss man erstmal da so ein bisschen sich daran fummeln, so, um das mal so zu sagen. Ansonsten hat man schon die normale Spielart, aber bei den ersten Durchlaufen gab es immer so eine Stelle oder irgendetwas, wo es dann ein bisschen geklappert hat. Fand ich sehr schön, dass Herr Kaftan dann auch gemeint hat, ja, also achten Sie gar nicht auf mich, sondern da aufs Schlagzeug. Besser, du gibst 4 Schläge vor, okay? Dann haben wir es genau. Okay. Und dann der erste Brings-Klassiker, nur eben neu arrangiert. Und plötzlich klingt es, als ob Band und Orchester schon länger zusammenspielen. Ich finde es Wahnsinn. Ich bin total begeistert und ich finde es einfach ergreifend. Also ich kann es gar nicht anders sagen. Ich habe sowas noch nie gemacht und auch so noch nie gehört und vielleicht schon. Mit so einer Band, die man ja eigentlich vorher schon kennt. Also das Erste, was ich von Rheinland gekannt habe, war Brings. Habe da schon vorher mitgesungen und das geht ja direkt ins Blut rein. Grenzenlos vom Rheinland bis Russland ist das Motto. Und spätestens beim nächsten Stück ist klar, das passt. Polka, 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 Mitsingen ist morgen beim Konzert übrigens ausdrücklich erwünscht. Also die Brings-Fans haben vielleicht noch nicht so oft das Beethoven-Orchester gehört und unsere Konzertgänger aber noch nicht so oft auf dem Brings-Konzert. Und wenn das zusammenkommt und wir hinterher nach Hause gehen und gesagt haben, war einfach gute Musik, die uns was erzählt hat, dann haben wir gewonnen. Und Dirk Kaftan ist jetzt bei uns Generalmusikdirektor in Bonn vom Beethoven-Orchester. Schön, dass Sie da sind. Guten Abend. Das war ja eine kleine Herausforderung. Was war für Sie am schwierigsten? Eigentlich war es erstmal ein großer Spaß, die Proben mit den Brings. Klar, also das Timing übereinander zu bringen, auch diese Klangwelten. Brings spielen elektronisch verstärkt, wir spielen unplugged. Aber ich glaube, wir sind auf dem Weg. Ja, das klang am Schluss schon richtig gut. Viele Orchester haben ja Mühe, muss man sagen, mit klassischer Musik zu punkten. Sie erreichen das immer wieder. Im ersten Jahr haben Sie Ihre Zuhörerzahlen verdoppeln können. Wie kriegen Sie das hin? Also erstmal versuchen wir einfach authentisch Musik zu machen, keine Grenzen zu kennen, in diese Stadt Klänge zu tragen, vor allem mit unseren Musikerinnen und Musikern, die wahnsinnig engagiert bei der Sache sind. Und dieses authentische Musikmachen über die Grenzen hinaus, glaube ich, füllt eine Sehnsucht bei den Menschen, dass es auch um was geht und dass es auch einen Wert hat. Und das freut uns natürlich, wenn das sich auch mal in Zahlen zeigt. Ja. Was sagen denn die alteingesessenen Klassikfans, die eher vielleicht konservativer sind? Was sagen Sie dazu? Ach, ich glaube, diese Vorbehalte, die gibt es immer weniger. Also für mich gibt es nur gute oder schlechte Musik und dann dazwischen eigentlich nichts. Diese alten Vorbehalte, die sind mehr Klischee, als dass es die wirklich gibt, glaube ich. Okay, und Ihre Musiker, die Geigerin war ja ganz offen. Was sagen die anderen?
Die sind super offen. Also das sind Musiker und der Name sagt es schon, die sind nicht nur auf einen Stil oder eine Epoche beschränkt. Wir versuchen auch wirklich die Klammer zu ziehen zwischen mehreren Jahrhunderten älterer Musik bis ins Heute hinein, die Avantgarde, die gute Rockmusik mit einzubeziehen. Und natürlich stehen wir auch für eine Kultur des Zuhörens, eine Kultur des inneren Erlebens, die jetzt auch über ein reines Lebensgefühl hinweggeht. Jetzt haben wir Anfang der Sendung über schlechte Zahlen beim Beethovenfest berichtet. Das muss man noch mal klarstellen für unsere Zuschauer. Beethoven-Orchester, Beethovenfest, das sind 2 Paar Baustellen. Sie sind nicht verantwortlich dafür. Trotzdem die Frage an Sie als Kulturschaffender. Was macht das mit der Kulturstadt Bonn? Also erstmal ist das natürlich keine gute Nachricht. Ich habe die genauso wie alle anderen eben aus den Nachrichten erfahren. Ich kann nur mahnen, dass man hier sehr fair debattiert, dass man keine destruktive Vernichtungsdebatte führt. Man muss das analysieren, muss schauen, woran es liegt. Die Partner beim Beethovenfest, wir spielen dort immer 2 Konzerte, sind wunderbare Leute. Nike Wagner ist ein Gewinn für die Stadt, die Frau ist der Hammer. Die Mitarbeiter strahlen vor Inspiration und wir werden das sicher auch begleiten und auch den Kollegen dabei stehen, wenn es hier darum geht, weiter eine Gap zu schließen. Man muss das wirklich auch im Kontext der letzten Jahre sehen und auch im Kontext der schwierigen Spielstätten-Situation hier in Bonn. Also faire Debatte, analysieren und nach vorne schauen. Nach vorne schauen und frischen Wind reinbringen. Das gelingt Ihnen offensichtlich ganz gut. Auf was dürfen wir uns als nächstes freuen? Bitte eine kurze Antwort. Kurze Antwort. Ich denke, jedes unserer 60 jährlichen Konzerte ist sicher immer wieder eine andere Palette dessen, worüber wir hier gerade reden. Wir haben Jugendprojekte vor mit Jugendlichen in Kolumbien, in Bonn, Fäden, die zusammenlaufen im Beethoven-Jahr, groß angelegte Projekte. Wir haben Crossover-Projekte, sogenannte Crossover-Projekte, eine große Balkannacht. Wir versuchen auch Gesprächspartner außerhalb der Musik mit uns zusammenzubringen. Katja Riemann wird kommen, mit uns auf der Bühne stehen, rauszufinden, was heißt Heldentum in der Musik, was heißt Heldentum heute als Schauspielerin, wo steht sie. Viele dieser neuen Formate, die wir uns ausgedacht haben, von der neuen Musik an verrückten, ausgefallenen Orten bis hin zum quasi Standardrepertoire, das ist der Gap oder das Spagat, was wir versuchen hier zu leben für diese Stadt. Sie sprudeln. Ich muss Sie leider vor Begeisterung, muss Sie leider abwürgen an dieser Stelle. Vielen Dank, Dirk Kaftan. Wir werden Ihre Projekte sicher weiterverfolgen. Dankeschön. Dankeschön.